température plus qu'estivale. Alors on reste sur France Bleu Alsace et on va avoir des idées de sortie parce que là aussi on fait le plein. La météo avec Nilufar, 6 animaleries en Alsace, pensez pour le bien-être de vos animaux de compagnie à Winsenheim, Saint-Louis, Bessancourt et sur nilufar.fr. Nos collègues de France Bleu Alsace.fr et Jonathan Valentet nous entraînent à Bartenheim. Göttermorgen. Göttermorgen Nadine, ja, marqué auf Porten, auf Ufheim, Sirens, à côté de Rosenau aussi, pour faire un peu de moto avec les beaux jours qui arrivent, le beau week-end qui arrive aussi. Ah bah, pourquoi pas faire de la moto et en même temps fêter 30 ans d'une boutique à Bartenheim, qui donc équipe moto, qui vous propose de belles animations. Zum Beispiel Mini-Quad fort, vous pourrez faire du Mini-Quad. Il y aura aussi une tombola géante, une exposition de moto et de sidecar. Kern, zwei Rädler fort, de casque aussi, vous aurez du matériel, tout ça, bien sûr, vous trouverez votre bonheur aussi, des animations pour petits et grands, et aussi pour vous faire rêver, pour ceux qui sont vraiment des fans de ces sports automobiles et moto surtout. Il y aura le recordman du monde, Stunt Yannick, et aussi Simon Martinez, qu'on a pu voir ses performances dans Incroyable Talent. Ben voilà, il vous propose une très très belle journée. C'est am Sonntag am 24. Juni, c'est ce dimanche à partir de 10h donc à Bartenheim pour faire rugir les motos et les moteurs. Schöner Tag, die Kochschmutz, sehr très vite sur francebleuelsace.fr. Eva Volz. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Noch sind wir mit unseren Experten auf ihrem Sender auf Elsassisch und das ist ein Thema, wie wir heute morgen, wie ihr auch gerne habt. Ihr sind viel, wie uns reagieren auf Internet, auf Facebook, wie uns schreiben, ja, denn das hat viel Erfolg, Genealogie. Wir reden davon mit dem Präsident vom Cercle Généalogique d'Alsace. Es ist der Bertrand Ritsch, wie bei uns im Studio ist. Bertrand, wie geht's euch? Ah, bei uns geht's gut, merci vielmals. Cercle, ja, sind Cercle, wir sind zufrieden von dem Jahr. Das Jahr ihr habt Geburtstag vor nicht so lange? Ja, das letzte Jahr haben wir das gefeiert, 50-Jährige. Das ist gefällt gewesen, eine schöne Veranstaltung wie in Kästenholz. Und man wünscht euch so wiederst morgen, denn als mehr Leute tun sich daran interessieren. Und zum Beispiel, man werde in der halben Stunde von der Genealogie reden, die Genealogie vorstellen, was man alles kann finden und morgen. Und zum Beispiel, ich habe gehört, dass Leute sagen, sie sind Elsasser und sind vielleicht nicht Elsasser oder gerade ein bisschen, aber das kann man dank Genealogie finden, da werden wir uns alles sagen. Wir haben auch Treffen für die, wie Genealogie begeistert sind. Das alles verrät uns der Bertrand Ritsch morgen auf France Bleu Elsass. Haben ihre Freude, wenn ihr uns von ihrem Stammbaum redet, bei das können wir alles morgen. 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. Ihr beschreiben, was ich bin. Lass es bleiben, es hat gar keinen Sinn. Von da oben bin ich runtergestiegen, in der Lederhosen steck ich drin. Zwischen Austropop und Rock'n'Roll und der Volksmusik fühl ich mich wohl. Und beim Berg oder drunten im Tal, meine Tieren allein. Schreit's Hallo. Ich bin ein Volks-Rock'n'Roller, ein Lederhosenjohler, aha. I am a Volks-Rock'n'Roller, wie immer Harmonika. Wenn mir das Herz aufgeht, den Jung und Alt vor mir in Trockenquandel steht und in die Hüften schwingt, weil ich ein Volks-Rock'n'Roller bin. Die schönsten Madeln hab ich geliebt, ein Abfuhr und ein Watschen gekriegt. Sixpack hab ich leider wirklich keins, ein One-Pack, aber was für eins. Es war meine beste Noten, drum haben sie das Lernen mir verboten. Dort und da auf großen Bühnen stehen und jetzt will ich euch tanzen sehen. Ich bin ein Volks-Rock'n'Roller, ein Lederhosenjohler, aha. I am a Volks-Rock'n'Roller, wie in der Harmonika.
dir das Herz aufgeht, wenn jung und alt vor mir im Trockenwandel steht. Und ich die Hüften schwing, weil ich ein Volks Rock'n'Roller bin. Folks Rock'n'Roll, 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 folks Rock'n'Roll. Ich bin ein Folks Rock'n'Roller, ein Lederhosenjola. I am a Folks Rock'n'Roller, wie in der Harmonika. Weil mir das Herz aufgeht, wenn jung und alt vor mir im Trockenwandel steht. Und ich die Hüften schwing, weil ich ein Folks Rock'n'Roller bin. Rock'n'Roller, der Andreas Gabalier auf francebleuelsass.fr. 10:09 du, wie wir miteinander von Genealogie reden, heute morgen mit unserem Expert. Es ist auch der Präsident vom Cercle Généalogique d'Alsace, Bertrand Ritsch. Wir reden also von der Genealogie. Für die, die es vielleicht nicht kennen, kann man kurz sagen, was es ist und was man Genealogie benutzen kann, vielleicht? Ja, Genealogie kann viele Leute interessieren, für zu wissen, von wie aus sie herstammen, von welchem Dorf, von wie aus der Name zu ihnen gekommen ist, was für Berufe ihre Vorfahren hatten. Das kann viele Leute interessieren, natürlich. Vielleicht auch, wenn man bei uns ist jetzt was sind Leute wie in dem Fall sind, zum Beispiel, wenn man den Vater nicht kennt, kann man vielleicht so Sachen finden auch. Ja, das ist ja schon ein bisschen schwieriger, wenn es nicht kennt ist, weil ja, da hat man keine große Möglichkeit. Man kann ein paar Dinge finden, aber da müssen wir schon bei den Spezialisten schauen. Ja, es ist mir der Herr sagt dann, dass wir eine richtige Äußerung. Und ich denke gerade dran, ich habe das letzte Mal, wie ich ein bisschen spazieren gegangen bin, oder eine Frau geredet so, und hat gesagt, ja, ich habe erfahren, als ich erkrankt habe, wie in der Familie gewesen ist. Ja. Kann man vielleicht so Informationen auch haben mit dem Stammbaum? Normal mit dem Stammbaum kann man nur mit Leuten haben. Aber was alles die Santé anbelangt, kann man normal nichts herausfinden. Keine Doktor vielleicht nur erlösen in den Dossier vielleicht? Ne? Eventuell, aber normal ist das alles, findet man auf der Archive. Aber es ist normal, ich glaube 120 Jahre lang kann man es nicht sagen. Donc, die Eltern, die Großeltern und durch Großeltern, normal kann man nichts über ihre Santé herausfinden. Also wenn etwas wissen über die Krankheit oder etwas in der Familie, brauchst du nicht am Cercle Généalogique d'Alsace. Nein, entweder wir noch 200 Jahre alt sind. Vielleicht, wer weiß. Einmal packen wir es an, wir wären doch alles älter. Kann sein. Das kann ja etwas sein. Also wie gesagt, die Genealogie, was ist es genau? Genealogie ist herausfinden, als erstes Prinzip, die Eltern, die Großeltern, durch Großeltern, für zu wissen, von wie aus man abstammt. Nachher kann man natürlich schauen, was man für Cousin hat, rechts zu links, und was man für berühmte Cousin finden kann, zum Beispiel. Und natürlich nicht ein Cousin au premier oder deuxième degré, ein Cousin, wie man arisch weitläufig in der Familie hat. Der Louis XIV. Kann möglich sein, aber dann ist schon rar. Ne? Und du, mit dem kann man also das finden. Was kann man noch finden in der Genealogie? Zum Beispiel, da noch nicht lange ist der Julien Doré da gewesen, für zu singen. Da haben wir ein bisschen gehört, ob er etwas zu sagen hat. Mit dem Gustave Doré, der Kunstmaler, haben wir das ein bisschen herausgehört. Und auf fait compte, die zwei haben nichts zu sagen miteinander. Aber er hat etwas zu sagen mit jemand anders. Das werden wir uns ein bisschen später verraten. Aber wie gesagt, mit der Genealogie, wie kann man, wenn man jetzt Genealogie will machen, mit was fangen wir an? Da fangen wir an mit seinen eigenen Papieren, wie man daheim hat, in einer Schullade oder in einem Kasten. Das ist die Familie, der Livret de Famille, das Passeport, die ganzen Papiere, wie man immer gesammelt hat in der Familie, und wie nennen sie im Keller herumfahren. Mit dem fangen wir an für die 2, 3 ersten Geschlechter. Da finden wir en general auch viele Sachen. Und danach geht man natürlich entweder auf die Mairie, wenn es noch relativ jung ist, entweder auf die Archive. Oder
zu der Familie, die haben manchmal auch so Fotos noch, wie man kann. Ja, die alten Fotos, das ist auch wichtig. Die Postalkarte und so, das ist auch wichtige Sache für die Familie, fürs Familienleben. Und zum Beispiel, also fangen wir nicht an mit einem Stilo und einem Stück Papier und fangen an Baum zu malen. Es gibt jetzt doch modernere Sachen. Ja, es gibt modernere Sachen. Aber am Anfang müssen wir mit dem Papier anfangen, weil wir hätten nicht so viele Sachen, dann bräuchte man nicht gleich ein Programm der Genealogie. Das ist nicht gleich üblich. Zuerst machen wir uns einmal drauf. Dann die Eltern, Mama und so weiter. Und Großeltern, dann geht man gemütlich auf, entweder alles miteinander, entweder auf einer Branche auf, so viel wie man kann. Danach geht man die Branche für den Großmütter auf, oder danach geht man auf eine andere. Voilà, so geht man Pas à Pas geht man gemütlich auf. Geht man auf und nicht runter? Ich sage alles, wir gehen auf, weil wenn man so auf Mal geht es auf zu uns. Man geht runter nur für die, die nachkommen. Ja, auf jeden Fall, ja. Und zum Beispiel, es ist kein Soulpleurer, es geht also immer auf so. Es geht immer auf, aber natürlich kann man auch einen Soulpleurer machen, wenn man vereinfacht will. Sagen wir, vor 200 Jahren hat man einen Urgroßvater, wie uns interessiert. 10 Kinder. Der hat 10 Kinder und die Kinder haben alle Kinder gehabt und wir wollen die ganze Cousinat machen. Dann gibt es gleich ein Haus voll Leute. Viel BM kann man da machen, wo man jetzt Gärtlerei machen, aber Genealogie, aber wie ich es gesagt habe, man kann viel Sachen rausfinden, wie man manchmal nicht so denkt. Ja. Zum Beispiel der Julien Doré hat uns gesagt, passt nicht zu der Familie, enfin, er stammt nicht vom Gustave Doré, aber ein anderer, wie auch berühmt ist. Und das weiß er vielleicht noch gar nicht. Das haben wir mal rausgesucht. Und das werden uns verraten auf francebleuelsass.fr. Ein anderer Star noch, wie wir kennen, man verratet den Namen nicht. Er ist vor nicht so lange am Festival Sommerlied gesehen, wie das Jahr auch wieder stattfindet. Aber voilà. Wie verraten wir nicht so mal ein bisschen? Ich sage gerade so, Bretagne, so, erste Auditum. Voilà, so wie der Sternzeit machen wir auch noch drauf und dann können wir recht Antwort auf France Bleu Elsass. Und wenn ihr von Genealogie will mit uns redet, der Bertrand Ritsch gibt euch auch Antwort 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Der Soprano und der Patrick Fiori, sie sind nicht vom selben Stammbaum. Nein. Sie singen miteinander, das ist schon gefetzt als Kumpels. Plan d'eau, Herbel, chez nous, aber ihr sind auf francebleuelsass.fr. Là-bas, vous irez là, bâtiment 23. Toi, tu fais quoi, la smala? Mettez-vous par là. T'es italien, toi, malien, vous serez voisins. Un jour, on s'est posé là. Vous, toi, la quoi, c'était 3. Pas de charabia, c'est provisoire, on verra. 30 ans qu'on est là. L'école, on bat le tabac. 2 boutiques ici, et c'est là qu'on a grandi.
ist noch nie, wir gehen ein bisschen Boden mit Patrick Fiori und der Soprano chez nous. Das Lied singen sie auf francebleuelsass.fr, aber das finden wir auch auf der Kompilation Talent France Bleu 2018 Volume 1 mit anderen Sängern, wie ihr gerne hört. Enfoiré, Luan, Slimane, Calogero. Alle Sänger die sind da mit diesen 3 CD, wie ihr überall in den Geschäften finden können. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass reden wir heute Morgen von der Genealogie und du mit unserem Experten der Bertrand Ritsch. Zum Beispiel, ich habe gerade ein paar Sänger erwähnt, Iran uns vom Julien Doré reden. Viele Männer aus der Elsasser ist, aber das sagt er einmal. Aber es ist nicht richtig der Fall, aber einmal nicht mit der guten Person, kann ich so sagen. Ja, no, er hat elsassische Abstammung, das ist nichts zu sagen. Und Gustave Doré hat elsassische Abstammung und alle zwei von Straßburg. Das ist schon wunderbar gewesen, wie wir das gefunden haben. Nur die zwei haben nichts miteinander zu sagen. Sie sind ja nicht dasselbe Stammbaum. Nein, gar nicht. Die zwei Doré sind ganz verschiedene Stammbäume. Sie sind goldische Leute, aber nicht von derselben Familie. Auf jeden Fall, ja. Aber der Julien, der hat einen anderen berühmten Ancêtre, das ist der Emile Waldteufel. Der kann alle Lieder, weil der hat Walz de Patineur zum Beispiel gemacht, wie ihn alle kennen, wenn man so spielt, wissen alle, dass er von ihm ist. Und der Waldteufel, das ist eine Straßburger Familie gewesen. Das ist der Großmusicien gewesen, Chef d'Orchestre und das ist der Matador gewesen in der Zeit von Napoleon III. Voilà, der hat die ganze Tête couronnée tanzen im ganzen Europa. Und noch ein anderer Sänger, wie von nicht so lange am Festival Sommerliedisch sind, Alain Stivell, gell? Ja, der Alain Stivell, das haben wir auch herausgefunden. Der sagt überall, dass er ganz breton ist, was wahr ist. Hein? Aber er hat auch ein Stückchen Elsasser blöd in ihm. Aha. Ja, er kommt ein bisschen von rechts, von links, vom Oberland, vom Unterland. Das ist Pfastatt, Hegenheim und Blindspieler, Straßburg. Und auch hat Abstammung vom Baron Horen. Von kennen die Lieder, aber trotzdem? Nein, das sind einfache Lieder, aber trotzdem gehört die Elsasser. Aber voilà, also, Bretagne, Corse, Elsass, wir sind alle zufrieden miteinander. Also hat er ja, auf der Mann stimmt ja. Er hat gute Abstammung von allen 2 Seiten, gell? Ja. Und noch ein anderer Breton, wie man auch schon vom Alain Stivell redet, das ist der Botrel, der Theodor Botrel, der wie Paimpolaise gegründet hat. No, das ist einer, wie von Morlo auf Wassel kommt. Also schon wieder Elsasser. Ja, ein Alsacien Breton. So viel Elsasser gibt es und ihr wisst es vielleicht gar nicht. Aber das alles kann man finden dank der Genealogie. Und suchen nach dieser so, kommt es so rein? Ja, wir haben immer ein kleiner Indice, wenn wir einen Namen finden oder so. Dann sagt ja, das könnte ein bisschen auf die Elsasser Abstammung rauskommen. Noch so hören wir, bis das wir finden. Und ab und zu finden wir eben nichts. Dann ist es ist aber auch ein Zeichen, wenn man es nicht findet, ist es auch ein Zeichen. Das hat mir jetzt nicht am Mittelsatz machen denken. So. Direkt nicht, aber wenn man ein bisschen wieder Schnuff geht, lädt man 2, 3 Generationen schnell und dann findet man ob ein Name ein bisschen si ça sonne à l'oreille. Und ihr habt es gerade gesagt, wenn man aufgeht, gell, das ist nicht wie ein Kirschenbaum, da kann man weit drauf krotteln, gell? Ja, das ist nicht so gefährlich. Es ist nicht gefährlich und wir können arisch weit kommen. Aber wenn die alle Elsasser so weit wollen kommen wie ihr, wenn sie darüber interessiert sind, da gibt es ein paar Treffen sogar. Wir werden davon reden in ein paar Minuten mit unserem Experten Bertrand Ritsch, Präsident vom Cercle Généalogique d'Alsace. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
Orchester Roger Alm mit Spaß dabei. Und wenn ihr Spaß habt, wenn ihr sehr hoch auf France Bleu Elsass, könnt ihr sie auch drauf in Straßburg. Kennen sie 2 Konzerte im Rahmen von Les Estivales. Sie wird am 6. Juli, am Freitagabend, am 8. Sinn, Place Benjamin Six und am 10. am 1. Juli, am 6. am Gütebarreplatz. Voilà, wenn ihr sie live wollt sehen, ist es Amélie in Straßburg. Und hier auf France Bleu Elsass reden wir heute von der Genealogie mit unserem Experten, Bertrand Ritsch. Bertrand, für die wie Genealogie will morgen und wie ich treffen will, gibt es ein paar Rendezvous da. Ja, der erste Rendezvous ist in Mittag. Das ist wohl ein bisschen knapp, ein bisschen kurz. Das ist in Schilligen. Wir machen eine kleine Formation in den Kindern zwischen 8 und 12 Jahren in der Association Livre in Schilligen. Also für die Jungen schon ein bisschen daran interessiert. Ja, für sie zu interessieren, Ja. für zu sagen, was man finden kann, für Kinder schon einmal. Ne? Voilà, also der Stammbaum nicht wollen in den Garten machen und gucken, was Ja, dass sie auch ein bisschen alles hören können, was sie finden können, an ihrem Niveau natürlich. und also ein bisschen lernen, voilà, Mama, Papa, noch kommt die, noch kommen die und Tante. Ja, Und dass sie ein bisschen die Namen lernen können, was wirklich zum Beispiel ein Cousin ist. Das, man kann alle Cousins, aber wie kann man es aufmalen auf einem Stammbaum oder so? Arrière-Grand-mère Oder eine Arrière-Grand-mère. Voilà, das sind alles Konzepte, wie sie nicht unbedingt haben. Und nun kann man recht auch finden, das ist ein bisschen später im September, gell? Im September, der Journée du Patrimoine, da machen wir unseren Cercle auf. Da können wir kommen am Samstagmittag und am Sonntagmittag. Im Sitz von... Direkt Rue Schweighauser, 41 Rue Schweighauser in Straßburg. Das ist der Sitz, gell, da wie wir sind? Das ist am Sitz, Voilà. ja, direkt am Sitz. Da können wir sagen, was wir für eine Bibliothek haben, können kommen, Auskünfte fragen, Rendezvous nehmen und ein bisschen schauen, was wir machen können mit ihrem Stammbaum. Und alle Informationen kann man auch finden auf ihrem Site internet www.alsace-genealogie.com. Bertrand Ritsch, vielmals merci, dass du zu uns gekommen sind. Merci vielmals, es ist nett gesehen. Und bis ein anderes Mal wieder, man wird die Strafe noch vor die Journée du Patrimoine. Ich nehme es an. Schönen Abend. Allez, tschüss. France Bleu Elsass. Die ganze Sendung kann ihr noch einmal natürlich auf francebleuelsass.fr. Ich habe gerade vom Site Internet geredet, alsace-genealogie.com. Er nimmt uns so mit auf Internet, das ist der Pierre, und er wird uns vom Site wie auch ein bisschen von der Archive reden. archive.strasbourg.eu